lindo. Do still pray. I can see it in your eyes how proud you are to fight for freedom in this land. But yes, there is something in the air tonight. The stars glow bright. Ist das schön, wieder bei euch zu sein. Ich bin heute früh aufgewacht, habe gedacht, was machst du heute? Dann habe ich mir überlegt, ich muss nach Merseburg zu den schönsten, nettesten, intelligentesten Menschen der Welt. Viele habe ich jetzt schon kennengelernt, mit ein paar habe ich schon ein Bier getrunken und so. Kannst du mir mal ein Bier bestellen, so für unterwegs oder so? Machst du das? Für wen ist denn die Rose da? Das war deine. Ich sehe, ich bin ja. Mann, du musst das Bier hochnehmen, wenn ich auf den Tisch steige. Okay, also es ist unheimlich schön hier bei euch. Ich habe ja mal einen großen Fehler gemacht. Ich bin an die Ostsee gezogen, weil ich hätte nach Merseburg ziehen sollen. Doch, komm, das ist schön. Ja, also ich war schon sehr oft in der Gegend, auch hier in Merseburg schon, und jetzt waren es ein paar Jahre nicht, und deswegen habe ich gesagt, ich muss unbedingt wieder hierher. Hierher wäre ich sogar ohne Gage gekommen. Aber nun habe ich sie. Ja, hatte ich sie auch. Aber es ist schön bei euch. Ich habe auch mal ein Lied geschrieben für Merseburg. Die drei Penny, ich versage mir noch mal. Genau, also du bestellst mir noch eins? Okay, okay, okay. Eins, ja. Okay. Und ich habe ein Lied geschrieben für Merseburg. Das Lied heißt Leben in Merseburg. Also übersetzt, das heißt in Wirklichkeit, das heißt Leben im Wunderland. Und geh so. Das Leben ist nicht nur ein Spiel, und mancher Tag ist schwer. Und dann wünscht man sich einmal mehr die eigene Kindheit her. Denn so völlig unbeschwert, völlig locker und leicht. Das ist es, was man später nun ganz, ganz selten erreicht. Das Leben im Wunderland. Einfach los und tanzen, Hand in Hand. Oh, Leben im Wunderland. Und von abgezogen frei. Wir leben im Wunderland. Wo die Trauer völlig unbekannt. Oh, Leben im Wunderland. So wie Sonnenschein im Mai. Die ganze Sehnsucht mit Träumen voll.
Vielen herzlichen Dank. Du rauchst zu viel, weißt du das eigentlich? Das ist erst der Anfang. Du darfst das nicht dahinstellen, das fällt umsonst. Halt mal so lange, ja? Ach, warte mal, du wolltest doch vorhin ein Autogramm haben von mir, ne? Nee, du, sie war das. Ich habe alles rausgenommen. Nehm ein paar Autogrammfotos, sind da drin, kannst du rausnehmen. Du kannst die auch verkaufen. Der Kurs steht, also 10 Mok für einen Frank Schöbel. Nee, andersrum. Kannst du tauschen. Nimm dir ruhig was raus und gib's ihr auch. Wirklich. Das Geld ist rausgenommen. So, also, warte mal, gib mir mal eins ganz kurz her. Ich hab hier... Nee, warte mal, Sekunde mal, das machen wir später. Aber du bist ja hier mit dem Bier voll gekleckert worden, ja? Das tut mir sehr leid hier als kleiner Wiedergutmacher. Du hast auch was abgekriegt. Ja, du kriegst dann auch was. Ich gebe dir die Hälfte meiner Gage ab. 5 €. Was habt ihr gedacht, was ich hier kriege? Ich bin nur euretwegen hier. Also Leben im Wunderland, das Lied ist so ein bisschen symptomatisch für mich. Ich war immer so ein Traumtänzer im Wunderland so früher. Ich habe nie darüber nachgedacht, wie das Leben weitergeht am nächsten Tag. Und das Ergebnis war, ich hatte immer die falschen Frauen. Und ich muss ein bisschen bedauern, wirklich. Also die Älteren kennen ja eine von den damaligen Frauen, mit der habe ich auch gesungen, mit der Blume im Haar. Wie hieß die nochmal? Evelyn, ja, jetzt fällt es mir auch wieder ein. Das ist alles lange her, aber na gut, war auch nicht die richtige. Aber im hohen Alter hatte ich das große Glück, die richtige Frau zu finden. Und was macht einer wie ich, wenn er die richtige Frau findet? Was noch? Kinder kriegen. Habe ich alles gemacht, aber das meine ich nicht. Nein, der macht ein Lied draus und das heißt dann auch so, die richtige Frau. Ich flog gestern Abend so am Himmel entlang, die Sonne zu grüßen vor ihrem Untergang. Doch der Himmel, er lachte und sagte zu mir: Hey, wo hast du dein Flügel her? Und ich musste es dir antworten, ist gar nicht so schwer, darf ich mal? Und das zog mich heimwärts, eine Sehnsucht zu sehen. Und keine Tränen mehr. Und keine Angst mehr vor Nächten, an solchen Ketten aus Blut und Blei. Denn alles, was schön ist, geht nun nie mehr vorbei. Denn die Sonne steht hoch und der Himmel. Yeah.
Vielen herzlichen Dank. Wer macht mal das Schlüsselengel nochmal auf? Wer war das?